Pfiffertal für mich ist direkt ein Nationalfest. Haben wir das in Rapschwil im Blut? C'est vital, Ribeauvillé ist der Pfiffertal. Es ist eines der schönsten und der ältesten Feste, die man kann im Elsass. Bonjour zusammen, ich bin der Pfiffertal, ein jährliches Ereignis seit 1390. Das Herz vom Rapschwiler Leben. Jedes Jahr opfern wir monatelang Schweiß und Mühe, für aus dem 1. September-Sonntag einen Höhepunkt zu machen. In dieser Halle bauen die Vereine Weihen das diesjährige Thema die Legende vom König Arthur. Wir machen Excalibur. Wir machen das auf einem Vorstoß zum 4 8 Klöpfer. Wir klopfen das Metall zusammen und versuchen Excalibur zu machen. Und drumherum ein Drachenskelett. Für Lehrer Metall zu verschaffen, haben manche beim Kunstschmied Christoph Stunden genommen. Es sind ein paar Leute, die lernen, Schweizer und zusammen machen und so Volumen machen. Und sie kommen in Atelier bei mir. Andere überziehen die Struktur mit Gipsbändern. Und am Tag selber spielen und tanzen sie als Schmied, Fee oder Zwerchverkleid. On a travaillé sur cette machine pendant des mois et d'un coup on la voit en route, en mouvement avec l'animation qu'il y a dessus et ça prend tout de suite au cœur. Meine unglaubliche Weihe habe ich dem Mann zu verdanken. Er entwerft alle Maquetten auf seinem Computer und gibt sie schon Abhornung der Vereine bekannt. On a effectivement des petites mains qui réalisent vos rêves, etc. Oui, c'est assez rare, mais là c'est bien, mais c'est aussi un travail vraiment en commun. C'est-à-dire que oui, c'est des idées, je dirais, mais elles sont pas fixes non plus. Il ne faut pas oublier que ce sont des bénévoles. Il faut qu'ils y trouvent un certain plaisir. S'ils ont trop de contraintes, c'est plus un plaisir. Fliegt auch neben die Figuren in Geschichten hin, damit alle am Umzug eine Rolle bekommen. Bis zuletzt passt der Detail an, aber die Vereine bemühen sich auch, seine Projekte zu verfolgen. Hier zum Beispiel Excalibur auf dem Felsen. C'est le roi Arthur, c'est en fait il retire l'épée. Puis après il y a tout le monde qui vient. Het is een stijl die natuurlijk is. Omweg dat is speciaal in de carrière en soms dat wil cliëntstrom. En über Menschen, die van extravier waren, aber sie waren Technisch hat jede Gruppe ihre Spezialitäten und Rezepte. C'est un mélange de colle et de sable. Et ensuite ça donne le résultat en couleur sable et ça fait une belle imitation de terre. Da habe ich auch ganz 3 Anhänger. Der Verein Friesen, 60 Mitglieder, Durchschnittsalter 25 Jahre. Et on va en fait réaliser la bataille finale entre Arthur et Mordred, donc son fils incestueux. Donc ce sera une scène de bataille avec des flammes, des combats, voilà, des épées. Et ce sera costaud, ouais. On peut dire ça comme ça. Und glauben wir es oder nicht, die meisten von uns sind anfangs gar keine Bachelor gewesen. Ich, der Pfiffertal, bin also für die Jungen eine wirkliche Lebensschule. On apprend beaucoup. Au niveau technique, par exemple, on apprend à souder, on apprend à couper du métal. Au niveau humain, on apprend à gérer les gens, c'est pas toujours évident. On apprend à les motiver, on apprend à faire attention à pas les vexer. Enfin voilà, donc on en retire beaucoup de choses, effectivement. Hier entsteht eine Burg aus Holz und Polystyren, in deren Drachenhäuser. Während dem Umzug sollen die Burgwände mehrmals zerschmettert und wieder aufgebaut werden. Und so technische Herausforderungen werden mit viel Freude bemeistert. Une bande d'amis qui se connaît depuis de nombreuses années maintenant. Et puis l'idée est de se retrouver tous les ans autour de cette festivité, le Pfiffertal. Et chaque année, c'est le même plaisir finalement, plaisir partagé. Denn die Freundschaften, die wir zu lieben entstehen, die wunderbaren Momente, die sie wir verbringen, die wären für alle unentbehrlich. Schon viel Arbeit.
Und Nora ist ça plaisir. C'est des moments magiques, quoi. Ça devient une drogue. Un gros aussi amusement. On s'éclate. Bonjour zusammen, ich bin der Pfiffertal. Mit mir rutscht jeder Abschwierer in ein anderes Zeitalter und schlupft in eine neue Hütte. Aber ich muss zugeben, das habe ich auch unserer Kostümière zu verdanken. Da fertigt sie gerade den Rock von der Königin Guenièvre. Ce sera peut-être plus facile à gérer si tu as juste la robe le matin et le soir, quand tu arrives sur le char, tu te mets ta cape. Ich bin gerade die Frau vom Roi Arthur und ist speziell gemacht worden für Guenièvre. C'est mon mariage, donc voilà, je suis assise avec mon mari et voilà, il y a les chevaliers de la table ronde. Jedes Jahr gibt es mehr als 400 neue Kleider. Die grosse Serie näht Cathy und schon ab Hornung fängt sie an, für mich zu arbeiten. Avec chaque groupe, je vois quelles pièces de costume je vais réaliser en atelier, ce que eux vont réaliser seuls, ou la collaboration aussi, parce qu'on travaille parfois ensemble. Et donc on lance la production et ça s'affine au fur et à mesure de l'année. Voilà, t'as le petit bonnet, t'as le chapeau du cardinal. Alle Gruppen stehen zur Verfügung, auch denen, die ihre Sache gern selber machen. Da komme ich zu einem, da geht es mir das Muster und dann mache ich es. Tu veux des gants blancs? Ich habe viele Kleider daheim, die ich selber mache. Und jetzt habe ich ein Zimmer, wo es ist viel drin, es ist voll. Am Moment, wenn wir halten mit Kleidern machen. Der Rest hole ich jetzt hier. Das lehnt man alles, was mir fällt. Denn mit den Jahren haben sich hier in den 6000 Kleiderstücken angesammelt, die manchmal wieder dienen können. Auch der Thomas braucht noch manches. Je vais faire le roi Arthur. Enfin, Arthur qui va retirer l'épée. Après, il y a Merlin qui vient et qui raconte quelque chose. Puis après, moi, je dois la retirer. Pas obligatoire. Et le sceptre. Doch trotz Vorarbeit und Hilfe von Benevol gibt es in den letzten Wochen doch noch Stress. Grosse Bestellungen auf die letzte Minute und technische Fragen, die sie mit dem Antoine Helbert bespricht. Moi, je voulais te demander, par rapport au voile, est-ce qu'on le met ou pas? C'est un accessoire, donc je pense que c'est pas nécessaire forcément dans toutes les circonstances. Je me rends compte qu'il y a des difficultés, effectivement, que des fois je délire un peu, et qu'il faut redescendre sur terre. En ce qui concerne Cathy, je dirais que moi je lui laisse carte blanche parce que c'est elle la couturière et je lui fais entièrement confiance. Voilà. Für die Kopfbedeckung von der Fee Morgan hat sich Cathy mit Efeu und Pfauenfedern verkinschelt. Tu vois, elle est bien stable, j'ai mis le bonnet à l'intérieur. Du coup, tu vois, elle est légère, quoi. Même si une fois le feuillage frais, elle est quand même pas très lourde, quoi. Die macht sie in mehreren Exemplaren, gerade so wie die Kleider vom Arthur oder vom Merlin, die auf unterschiedliche Wege erschienen. Je te la donne en même temps que le corset. Il y a des amis en cours qui me disaient tu vas en vacances cet été parce qu'on a juste 4 semaines de vacances. Je fais non, je pars pas. Ils font t'as pas de chance. Je fais non, il y a le pif, je peux pas partir, c'est pas possible. Et ouais, je préfère passer mes vacances là au hangar que de partir dans le sud ou n'importe quoi. Habe ich es gehört? So eine Begeisterung erweckt nur ich, der Pfiffertal. Ja, ich vollbringe Wunder. Sogar junge Mädchen, die noch nie eine Nadel gekippt haben, bringe ich dazu, ihre Kostüme zu machen. On le fait à fond ou on le fait pas, quoi. Donc voilà, nous on le fait à fond. C'est notre gros problème en fait. C'est qu'il n'y en a aucune qui sait faire quelque chose de ses mains. Donc c'est complexe. Des petites jeunettes de 20 ans qui se mettent à la couture. Und mit so Kleidern gibt es noch manche Schwierigkeiten zu überwinden. Direkt, en fait, c'est toi qui le dis. Die Cathy bleibt hilfsbereit, aber steht gerne im Schatten, für die Kreativität von allen zu fördern. Eine Rolle, die eine prima passt. Il y a quelque chose qui anime les gens à Ribeauvillé par rapport à cet esprit de partage et d'échange de savoir-faire et donc d'être un petit peu au milieu de tout le monde. Moi, je travaille du coup avec toutes les associations, donc il y a un vrai partage, il y a un vrai et puis il y a quelque chose qui nous lie du coup toute l'année. Bis zuletzt kommen auch noch x-beliebige Abschwierer bei ihr durch und holen sich rein aus Plaisir ein Kleid für den Pfiff, wie sie mich nennen. Dann, wenn ich herum bin, rekuperiert Cathy wieder alles, putzt und sortiert und darf endlich ein bisschen ausschlafen.
Pfiffertal gehört einfach Rappeschwir. Rappeschwir gehört de l'Alsace. Wenn man es einmal mitgemacht hat, ist es für immer gut. Und man sagt, es ist das älteste Fest im Elsass, nicht? 1390. Nicht? Da haben wir 600 Jahre. Nicht? Bonjour zusammen. Ich, der Pfiffertal, bin so eng mit Rappeschwir verbunden, dass das Leben ohne mich gerade undenkbar wäre. Als allererst sind die Besucher einfach ein historisches Städtel von Reihe umgeben mit schönen alten Häusern. Dann aber entdeckt er komische Figuren mit Fleet oder Düdelsack. Und dem, was seine Augen gross aufsperrt und seine Ohren spitzt, dem enthält sich langsam eine andere Wirklichkeit. Gestalten von vergangenen Zeiten huschen in den Gässle vorbei und schon lang verstummte Themen klingen geheimnisvoll nach. Denn der Geist von diesen Pfeifer, die im Volk ein bisschen Freiheit gebraucht haben, der ist nie verschwunden. Pfeifer, das sind Leute, die gelebt haben von der Musik, die Musik gemacht, der Hochzeit ein bisschen Leben eingebracht und so, auch in den Schlössern. Aber es ist, wenn man sagt, die Zigeuner und so, man hat sie gerne höher spielen und alles. Man hat aber lieber gesagt, sie wieder gehen, nicht? Aber sagt sie, das ist ausnehmlicher gesehen. Man hat sie nicht so astimiert, nicht? Von der Gesellschaft verpönt, von der Kirche ausgeschlossen, vereinen sich die Musiker langsam in eine Brüderschaft. Und ab 1390 nehmen sie die Herren von Rappeschwir, die Rappelsteiner, unter ihren Schutz. Der Rappelsteiner ist vom Kaiser ernannt worden, Schützer von allen Musikanten. Elsass-Lothringen, Pfalatina, Pfalz und so weiter. Und die Leute haben immer mehr auf Rappeschwir gekommen, eine Tax bezahlen, nicht, für sie können wieder spielen. Und 3 Tage lang haben sie in Rappeschwir dabei umsonst bekommen in allen Gasthäusern. Und das ist der Anfang von dem Pfeifertal-Fest. Lang kommen die Spielleute in der ehemaligen Sonnenwirtschaft zusammen, denn als jährliches Treffen schenke ich eine alte Gelegenheit, Generalsammlungen zu halten. Normalerweise sind es 3 große Gruppen im Elsass. Eine Gruppe war mehr bei Basel, die hat sich alles gesammelt bei Tann. Eine zweite Gruppe hier bei Rappeschwir. Und der dritte ist noch mehr unter bei Molsar. Und das haben sie als machen verständigen, nicht also miteinander arbeiten. Wenn man sagt, ein Platz, wo sie sich gesammelt haben, wenn ein Streit ist, ist es verschiedene Gruppen. Und eben da, wo genannt wurde, ist Pfeifer König. Der hat noch die Justiz gemacht, nicht in diesen Dings. Nicht. (1461) verlangte Wilhelm von Rapolstein im Bischof, die Pfeifer wieder in die Kirche aufzunehmen. Eine Spur von dieser Aufnahme finden wir auf der Wand vom Pfeiferhaus. Auch vorher sind sie gegangen, sind etwas Getränke, haben sie gelesen, was auf der Ding steht, aber auf der Wand. Ne? Ave Maria, gratia plena. Hat sie können kommen in Rappeschwir für Heroden, für Kommunion machen und so, was sie vorher nicht kennen, sind alle nicht in der Kirche kennen. So unternehmen sie auch eine jährliche Wallfahrt, der Perinuf bis in die Kirche vom Düsenbach. Im 16. und 17. Jahrhundert tut sich die Brüderschaft immer mehr professionalisieren und zählt bis zu 750 Mitglieder. Und eins von den berühmtesten kommt in Rappeschwir auf die Welt. Der Buchthaus von Jean-Baptiste Wendling. Er ist Flütist und sehr bekannt in Wien und ein großer Freund von Mozart. Und er hätte Mozart die Idee gegeben, sein Instrument in der Oper Zauberflöte zu verwenden. Die Französische Revolution schlägt das Ende von allen Brüderschaften, auch die von den Pfeifer. Aber ich, der Pfeifer da, habe überlebt und schenke dem Städtel einen einmaligen Geist. Ja, in Entraide à Ribeauvillé, ich bin jetzt in Rappeschwir und ich bin Kumpel mit allen Kollegen und es ist wunderbar und es ist so wie immer, das ist die Ambiance Pfeifertal, dann es ist intergenerationell und intersozial, da gibt es keine reiche Leute und keine arme Leute, sind alles Pfeiferbrüder. Les gens de Ribeauvillé, on est toujours amis, on n'est pas amis parce qu'on est nés ensemble, on est amis parce qu'on a quelque chose de commun, on a quelque chose de fort qui nous lie les uns aux autres. Et ça, c'est le pif. Junge, Ältere, alle Leute machen mit, nicht ganz Rappeschwir macht mit. Das erste Mal bin ich 8 Jahre alt, jetzt bin ich 42. Ich bin alleine schon bei 40 Jahren und habe noch kein Pfeiferverfall. Wir schauen gleich, wir schneiden.
Bonjour zusammen. Ich, der Pfifferta, bin wirklich aller Abschwierer ans Herz gewachsen. Und wenn ihr mir's nicht glauben, schauen mal, wie die Kinder hier im Verein Interlude sich längs im Sommer verkinsteln. On doit préparer ses costumes et après, en plus, on peut les emmener à la maison, donc ça fait des costumes de chevalier. L'année dernière, on faisait le pif sous la pluie parce qu'il faisait pas beau. Pour le haut, vous avez décidé? Il faudra s'activer là, les filles. Hein. Parce que le strugudu que vous dites, hein, c'est long à faire. Hein. Jeanne, tu l'as fait toi déjà? Tu l'as déjà découpé? C'est ma mère qui l'a fait. Ah, la tricheuse. Für Mitsemorgen halten nichts zurück. Ihr diesjährige Thema, die Schule vom Kini Arthur. Ça va donner une jupe pour les enluminures, c'est-à-dire l'école de l'écriture. C'est pour s'amuser en quelque sorte et puis créer, laisser libre cours à son imagination, des trucs comme ça. Quoi. Und wenn mit Hilfe von viel Mama die Kleider fertig sind, muss auch noch auf Musik für den Umzug geprobt werden. Il y aura 2 répétitions, dont je crois une en descendant pour le PIF, pour se préparer pour le festival. On aura sûrement une répétition dans la rue. Là, il y a les élèves. Alors ça, il faut récupérer. Ah oui, ok, d'accord. T'as compris, là, c'est plus simple. Der Verein Interlude erweckt neue Berufungen. Denn die meisten Kinder bleiben wir nachher drin. Cette fête, je la connais depuis 10 ans. J'y participe avec Interlude depuis 5 ans. Et je trouve ça merveilleux et que les enfants s'investissent pendant une semaine pour se défiler. Et je trouve ça merveilleux. Das Rapschwierer Unternehmen ist wegen Sommerferien geschlossen, aber der Verein Lustige Pfiffer ist hier am Werk. Je connais ça depuis 1974, j'avais donc 4 ans à l'époque, le père faisait déjà ça ici, à un moment donné c'était plutôt l'entreprise qui faisait ça, et avec les fil des années, maintenant c'est une association qu'on a créée. Schon 38 Jahre wären also hier Weihe gebaut. Wir haben hier Fotos, ich bin fast noch Baby gewesen, ich bin schon verschärft gewesen, und alle, ja, ganze Familie. Ja, das ist unser Vater, da ist er. Er ist überall hier. Das ist auch mein Bruder, der Älteste, das bin ich. Das ist der Laurent. Und der Scher, das ist der erste Scher, den Vater gemacht hat. Und heute macht die ganz junge Generation auch schon richtig mit. Hallo, Papa! Ist alles immer mitgezogen, so sehr jung. Das erste Mal bin ich schon 3 nicht mehr vom char, und so geht es weiter. C'est juste ça. C'est Rapschwir, c'est ça. On montre 2 jours après au Pifferta. Regarde là. Ève était dans mon ventre. 2 mois, donc il y a 23 ans. Donc ça c'est la plus vieille, tu disais qu'on est là. Hein. Plus vieille photo. Ouais. Il y a 24 ans dessus. Ich bin noch ein junger Schnüfer gesehen. Bei der Familie Fuchs kehre ich den Pfifferta einfach zum Familienleben. Le pif, c'est quelque chose. On le vit dans le ventre de nos mères, on le vit petit, c'est une habitude. Tu te rappelles de ça? Et vous étiez mendiant, vous aviez le droit de manger avec les mains. Tu te rappelles de ça? Oui. Vous étiez très salon, vous avez roulé dans la boue, regarde. Doch noch lange Jahre haben die Eltern beschlossen, nicht mitzumachen, für ihre Kinder den vollen Platz zu lassen. Wir sind schon viel mit unseren Kindern das ganze Jahr durch. Sie müssen euch mit ihrer Kumpel sein, ohne dass wir immer dabei sind. Das ist euch wichtig. Für sie und für uns. Il faut savoir passer la main, wenn man sagt. Und wir sind immer noch gut accueillis von der Jungen, wenn wir kommen. Und sie sind froh, uns zu zeigen, dass sie euch etwas Schönes machen können. Und nein, es ist ganz interessant. Mit jeder Generation knüpfe ich also eine neue Beziehung. Und die Jungen, die anderswo studieren, kommen sogar wegen mir wieder auf Rapschwir zurück. Il y a aussi ceux qui reviennent après en disant voilà, moi ma vie je veux la faire là, je veux que mes enfants connaissent ça. J'ai envie qu'ils vivent, que leur cœur aussi batte à ce rythme-là. Gell, ich hab's euch gesagt. Ich bin alle ans Herz gewachsen. Ça ira, on sera prêt. On va attaquer le week-end sereinement. Un bisschen Stress, haben wir durch. On est peut-être pas mal de cernes en ce moment, on est un peu baissé dans une semaine. semaine. Ja. Oh, c'est Mais c'est une bonne fatigue.
Bonjour zusammen. Ich habe es gehört, sie sind fast so weit. All die Abschwierer, die mich den Pfeifer da seit 6 Monaten vorbereiten. Keiner hat seine Stunden gezählt, damit ich jetzt am Sonntag mit Glanz und Gloria sozusagen zum 622. Mal auftreten darf. In den letzten Tagen haben die meisten bis in die Nacht geschafft und ohne Altersgrenze. Ça fait quelques semaines qu'on travaille tous les soirs avec acharnement pour finir le char. Allez, le petit là, il a 3 ans et il commence, il aide avec nous. Les parents emmènent les enfants et tout le monde met la main à la pâte. Vor einer Woche haben hier in der grossen Halle viele noch ganz weisse Hände gehabt. C'est une grande tendance, la MAP en fait. C'est un peu une sorte de plâtre collant. Ça sert de première couche avant la peinture en fait. Der Verein Pfeifer Fêteur rischt den Werbe vom Kampf zwischen dem Zauberer Merlin auf dem Felsen und der Fee Morgane in einer Waldlandschaft. Morgane qui commande les esprits de la nature, donc tout ce qui est végétal. Puis pour agrémenter un petit peu le côté végétal, on a mis quelques petits esprits de la forêt, les petits nains, voilà. On a décidé d'en mettre quelques-uns, quoi. Auch Menschenbeine kommen ein paar dazu. Und Zusatzteile von manchen Kostümen werden einzeln gefertigt. Je fais les costumes pour les femmes branches, donc qui seront placées dans les tubes sur le char. C'est un effet cuir donné avec du lino brûlé, avec un chalumeau. On fait des serre-têtes pour un costume de fée, qui sera l'effet de la fée Morgane. C'est Romain qui nous a dit que vous auriez un trône. Faudra demander à Mathias. Es kommt oft vor, dass sich die Vereine gegenseitig aushelfen oder sich Überbleibsel von anderen Jahren lehnen. Vous voyez où est-ce qu'il est ce trône? Ah, mon trône. Ah, génial. Voilà. Ah, ça c'est ce qu'il faut. Durch Substandteile von ehemaligen Weihen wieder verwenden bleibt Ausnahme. Denn die Weihen sind immer neue Schöpfungen. Der Verein La Nef des Fous ist sozusagen fertig, unser ein paar Schichten fort und Choreografie, die sie noch eben mähen. Allez les filles! Oui, on est des gentils guerrières, allez! Ah non! So leistet sich der Verein auf der Burg von Saint-Ulrich noch ein freilicher Ofen. Einmal im Jahr sind wir die Herrscher auf der ganzen Schlösser. Kommen wir auf, das Schloss ist für uns, können machen, was wir wollen. Die Sicht ist wunderbar. Was soll man mehr wünschen? Toi, tu es le prisonnier. Ah, c'est moi qui est prisonnière? Non, prisonnier. Ah, d'accord, pardon. Excuse-moi. Et il y a un chevalier qui va venir? Ouais, c'est Martin. C'est Martin, le chevalier. Faut pas le dire à Martin. Die Woche vor und die Woche nach meinem Fest werden die Abschwierer Schlösser beleuchtet. Und jeden Abend muss also ein Verein noch fürs Licht in- und ausschalten. Ce soir, c'est un moment très convivial. Voilà. Puis la montée au château, c'est quand même quelque chose de mythique, j'ai envie de dire. Wir arbeiten, wir trinken eins, wir essen ein bisschen. Surtout. Wir festen miteinander, wir lachen miteinander. Voilà, wir machen auch häufig Sachen miteinander. C'est wichtig, ja. Ja, voilà. Das ist das Schönste an meiner Tradition. Die Leute miteinander glücklich machen. Ich bin jetzt nie geht, seit ganz klein. Und aber mir gesagt, mach's wieder. Das ist die Tradition von der Eltern, der Großeltern. Und also geht's wieder. Là, il y a Pfiff, Saint-Nicolas, Noël, anniversaire. Voilà. À Ribeauvillé, c'est comme ça. Ich sind sehen, für sie bin ich das schönste Fest. Das verschlägt mir jetzt Spruch. Ich muss noch also das letzte Wort lernen. C'est Spielpartei, c'est pas la haine, tâchez ni froid. Et c'est Spielpartei, ah la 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 la.